wie Robinson und Sisyphus auf dieser Scholle Meer umflutet, Wasser reißen beides nieder, marische Mächte, unvermutet. Wie Robinson, abgeschoben, versehentlich im Sog, falscher Tod, einsam, feige, furchtbar und tierisch, gar und gierig scheint die blanke Not. Wie Sisyphus, nicht zu halten, zerrollen Wellen, jeden Samen an Mut und Tat, im Lauf der See, der Wahn verwischt, der Ahnennamen. Was ist ein Mensch? Ein weiches Ding, vom Willen gequollen und nieder. Nichts wert alle seine Klagen, nichts nutzt in allen seinen Liedern. Den Ablauf geil, ne? Schön vorbereitet. Eigentlich ist das nicht mein Stil, oder? Ja. Ach, bist hier in Dresden. Wir sind total durchgefahren. Der Text heißt Hangout. Meine Mama kommt aus Halle und mein Papa ist aus Leipzig. Meine Oma hat einen Knall und über Opas Fall weiß ich nichts. Und werd nicht, Baby, voll auf Debris, reg dich und reib dich. Dann weiß ich, warum ich dein bin und mein Bleistift ausgesprochen fleißig. Schwarz-Weiß-Strich, wie der Koks-Checker und der P30. Die Bienchen hier besonders eifrig mit dem Ziel. Wer bleibt, den reit ich. Vollgezogene Brollblastussen, die mit vollen Tollhausrussen ihren Zorn rausfrusten. Bah! Viele haben einen Ordnungsfilm unter dem Mund, einen Kippenstummel und oben einen Krummpimmel. Bah, dieser Welt liegt Disco-Schimmel. Die Scheiße stinkt zum Himmel. Ich kann mich nicht wiederfinden in Schrottstarts mit Popstars, die schlechte Lieder singen. Wo soll diese Scheiße enden? AK-47, Freiheit für Feinkost. Was man nicht ändert, das bleibt so. Gelinde gesagt, bring mich das in den Sarg. Ach, ich weiß was. Die Überdosis treibt Gas. Kümmer dich um deine Dinger, sagt ein Fremder vom Geländer, juckt sich dabei seinen Ständer und ich denk laut, eine Welt, einen Hangout. Ich mag es nicht, wenn es mir scheiße geht bei dir, ich eine Meise krieg bei dir und du dich leise trennst von mir, keine Reime krieg bei dir, du alleine flennst von mir, sogar alleine pennst, das heißt, ich gehe jetzt. Unser Feuer war aus, dachte ich, es loderte noch einmal und verbrannte mich. Beide hatten erkannt, ich kann nicht mit dir, niemand ist mehr fasziniert und irgendwie wird Liebe schnell von Hass regiert. Was passiert ist, war schon okay, so ist nicht das Alter und ist nicht das Ego. Gott nuckelt am Daumen, baut uns mit Lego neue Wege, was darf sein? Und bitte in Sunshine, kein Regen, bisschen was zu ziehen, bisschen was zu drehen, eben halt wie immer drehst du Runden in deinem Zimmer, draußen startet das Gewitter, hilft dir, dass dein Leben jittert. Ich bin nicht mehr ritterlich. Du bittest mich, vergib mir nicht, im Spiel von Dunkel und Licht, als ich dich gefunden hatte, hatte ich vergessen, dass ich eigentlich im Dunkeln tappe. Und jetzt, wo meine Platte springt, mein kleines Kanu singt, weil die Lorelei nicht nur für mich singt, auf ihrem Felsen sitzt und grinst und sitzt und grinst. Du glaubst an Liebe, oder? Du spinnst. Und so spinne ich meine Träume, nähe meine Wunden und mappe neue Pläne. Ich wette, wir werden uns wiedersehen, vielleicht in Indien, vielleicht in Panama. Ich leg's an Akhtabi, in Bagdad, in Dschihad, in Indochina, am Rikscha-Fahrer, gerade viel Macht. Vom vielen Segeln kenne ich die Regeln. Wer was hat, der gibt was ab. Wer Shit sagt, kriegt einen Tritt ab. No more slackness, ses Masai. Rotes Tuch wie die Kuh beim Schlachtfest in Dubai. Und wenn ihr zu seid, ist everything alright. Ihr da draußen seid alleine. Zu zweit. Was bleibt mir mehr zu sagen, außer Rewind? Gib mir noch eine Chance von Freund zu Freund. Tja, das war jetzt so ein Slam-Text. Okay. Jetzt 5 Stück voll, hat meine Freundin für mich gemacht. Finde ich voll geil. So was würde ich nämlich irgendwie nicht machen, so von wegen. Mach doch mal ein Buch. Kaufkenner. Das ist wie mit den T-Shirts, weißt du? Die sind zwar viel Liebe sie gemacht. Die lauschen schon. Aber nee, passt mir nicht. Und ach, irgendwie ist doch nicht mein Geschmack. mal kurze Sachen. 3 ganz kurze Sachen. Sogenannte Epigramme. Pan. Leise Geigen streicheln einen Schäfer. Eine Panflöte schwingt durch hohe Gräser.
Der Schäfer zupft die Seiten seiner Lederschuhe. Diese Laute begleiten ihn zu jener Ruhe. Die Feder. Ruheloses Rauschen von nächtlichen Brunnen. Die Macht der Feder, leicht und mächtig, dächtig, feil an Turn und Technik. Ich zerbrech nicht an Nachtkatzenzungen. Und dann gibt es noch eins mit den Herzen. Die sind alle schon ein bisschen älter. Ich glaube so von 4, 5. Genau, Terzen. Im Keller steht ein Glas, eingeweckte Herzen, die sich nicht berühren. Der Abstand ist 3 Terzen. Im Sommer ist das Sparen schwächer als der Durst. Und eingeweckte Herzen erfrischen nicht nur. Tja, jetzt kommt wieder so ein Mischtext, der ist eigentlich ein bisschen dada, aber eigentlich auch nicht. Und der hat auch Sinn, aber irgendwie lachen die Leute immer und irgendwie ist er auch, ich weiß nicht, der gefällt, aber ich weiß nicht warum. Also, ja, macht euch selbst ein Bild. Das war Mut. Ein Mammut steckt im Eis seit Jahrhunderten und weiß, dass es nichts weiß. Damit ist es weiser als der meiste Meister und wird weißer, denn wo Eis, da Schnee und Schneider, wird das Mammut leider weißer und weiser, denn wenn's kalt ist, wird trotz Wissen gar nichts heißer. Eine Schande, dass es durch Eis nicht klar sieht und kein Sonnenstrahl sein Schicksal nachzieht. So, jetzt möchte ich einen Text vorlesen, den habe ich für zwei Soundsystem-Kollegen geschrieben, also für einen DJ, VJ, MC, Technik und so, Flyer machen, Soundsystem. Also, all inclusive. Also das Einzige, was wir brauchen, sind Locations. Und zwei Jungs haben jetzt irgendwie eigene Beats gemacht und wollten irgendwie eine CD rausbringen und die hat irgendjemand noch schön gestaltet und da wollten die irgendeinen Text, der da mit drin ist. So, das haben sie mir gesagt und es soll halt vielleicht ein bisschen kreativer sein. Kannst du das übermorgen mal machen? Habe ich mal probiert. Ist auch ganz gut angekommen. Die beiden haben nur gemeint, naja, hätte ja schon noch ein bisschen mehr über uns schreiben können. Naja, der heißt Feuerdrachen. Ich nehme auch schon ein Bier. Könnte man auch unterhalten. Will noch jemand Bier? Jemand Bier?